Entonces, vean. Oh, das wär schön. Ja, gehn mer da. Ja, da brennt's wie Sau. Oh shit, da schießt wer. Auf uns? Ja, ich glaub, der hat bei uns grad eingeschlagen. Ja, flieg weg. Ich probier's. Ja, ich seh's. Da hat grad wer Gas gegeben dort hinten. Sollen wir da hinschauen? Ja, aber wenn, dann tät ich mal ein bissel weiter weg landen, weil der secht da genau her. Ja, da secht der nicht her. Nein, ich mein nur, dass er weiß, dass wir jetzt kommen. Ja, ja, der kann das schon wissen, dass wir jetzt kommen. Super. Ja, toll. Wow! Wow. Alter, bist du deppert. Flieg weg. Der geht nimmer. Wirklich? Ja. Shit. Eigentlich sollt ma irgendwie von hinten kommen. Also bei mir sind's noch 500 Meter jetzt. Ja, aber ich glaub, es gibt da nur einen Eingang. Ja, aber dass ma auf den Turm quasi oder irgendwie Ablenkung. Nee, das ist schon wieder zu kompliziert. Das haut eh nicht hin. Die gehen da jetzt rein und da schießen ihn einfach. Ja, okay, passt. Zuerst hau ich Granaten rein, so weiß, dass wir kommen. Und einen Rangefinder noch. Genau. Ich schmeiß jetzt einmal Granaten auf. Ich hoff, dass ich ihn triff. Niemals. Niemals. Hast du's gehört? Oh. Ja, ja. A potato was killed by Weißwurstbrennerei. Na! Das gibt's ja nicht.